Durch Sin City geht man mit offenen Augen. Oder man kommt nie wieder raus. Wie bin ich hierher gekommen? Was habe ich getan? Du bist der einzige Mann, den ich je geliebt habe. Der Tod ist wie das Leben in Sin City. Er gewinnt immer. Wir haben nie geglaubt, dass wir etwas gegen den mächtigsten Mann des Staates ausrichten könnten. Vielleicht werde ich verrückt. Verrückt klingt gerade ziemlich gut. Ja, Sonator. Weißt du, mit wem du es hier zu tun hast? Du spielst gegen einen Raw. Bin aufs Schlimmste gefasst. Junge, das Schlimmste willst du dir nicht mal vorstellen. Wollten sie mich jetzt umleben? Ava. Sie hat mich verraten. Töte ihn. Für Macht und Geld. Du hast mich zu einer sehrreichen Frau gemacht. Du kannst nichts dagegen tun. Diesmal haben sie die Grenze überschritten. Ich brauche deine Hilfe. Geht gegen eine Menge Kanonen. Ich werde Rock umlegen. Bin dabei. Macht ist etwas Zerbrechliches. Ich will, dass sie für ihren Ungehorsam bezahlen. Also, wer will spielen? Sieht nach Ärger aus. Sieht aus wie Weihnachten. Sie starten einen Banden-Krieg mit einer Bande von Profis. Niemals schwach werden. Niemals das Monster rauslassen. Sieht nachpekten. Sieht nach garm. Vielen Dank.